Na, dann schauen wir mal hier rein. 10 Freispiele, 2 Euro Einsatz. Hey. Das könnte ja was bringen. Wenn er sich denn Mühe gibt. Komm, streng dich an. Da klingelt's schon mal. Wow. Geil. Eieieiei. Und wir sind noch nicht am Ende hier. Nummer 20. Eins hätten wir noch. Ach, was Großes gibt's nicht mehr. 24 dazu, da war Kassensturz hier. 551. Saubere Sache. So, wir schauen mal, ob hier was abgeht. Ah, knapp daneben. Ein höher. Oh, 55. Let's go. Jawohl. Die gönnen wir uns. So, jetzt noch eben mal abheben hier. Mein Gott, nehmen wir hoch.
nicht abheben oder was? Rückt dann hier raus die Dinger, dann wechseln wir das Spiel. So, dann schauen wir mal bei El Torero rein. Ach, so sehr weit kommen wir damit nicht, du. Na toll. Hat sich ja mal wieder überhaupt nicht gelohnt. King's Tower. Dann schauen wir noch mal hier ein bisschen rein. King's Tower. Na. Gescheitert gibt's hier wohl nicht. Kurzes Vergnügen. Einmal nix. Na, dann kicken wir doch mal, was hier so los ist. Ui, davon kannst du mehr bringen. Guck an. Ja, damit. Und kaputt. Schade. Ja, tob dir erstmal aus hier. Schwuppdiwupp. Falsche Richtung. Na? Jawohl.
Da haben wir sie. Sehr schön. Saubere Sache. Na, dann mal her das Zeug. Sehr schön. So, die nehmen wir auch noch mit. Dann gibt es hier 10 Freispiele. Captain Stack. Na, nun mal nicht so geizig. Oh. Action Games. Echt jetzt? Das war's schon wieder? Mann. Nächstes Mal rückst du Verlängerung raus. Dann drehen wir mal hier eine Runde. Feuer frei. Den brauchen wir natürlich nicht. Wechsel doch nicht mal zu. Rechts, links, rechts, links. Junge, Junge, Junge. Na klar. Irgendwann muss darüber gehen. Und da ist er doch schon so weit. Er fällt zurück. Schade.
Tee kommt da hier nicht. Gut, wir schauen uns noch ein anderes Spiel an. So, wir schauen mal, ob hier was fruchtet. Wir nehmen natürlich 4 und 50. Gerne mal eine Runde Freispieler. Na Wahnsinn. Jawohl. 100 sind schon mal sicher. Bleiben auch 100. Richtig was gescheitert. Guck an. Wieder nur 100. So, ich glaube, wir nehmen mal ein anderes Spiel. Dann gibt es mal hier 10 Freispiele. Und gleich noch eine Runde. Und die Nummer 20. 6 dazu.
Und eine Runde Magic Mirror Deluxe 2. Ein Büchlein. Naja. Nächstes Mal dürfen es ein paar mehr sein. 10 Action Games oder 120. Wir nehmen die 120.